O Stimme der Stadt, der Mutter, O du triffest, du regst lang Gelerntes mir auf. Dennoch sind sie es noch, noch blühet die Sonne und die freut euch, o ihr Liebsten, und fast heller im Auge wie sonst. Ja, das Alte noch ist's, es gedeiht und reifet, doch keines, was da lebet und liebt, lässet die Treue zurück. Aber das Beste, der Fund, der unter des heiligen Friedens oben lieget, er ist Jungen und Alten gespart. Törig red ich, es ist die Freude, doch morgen und künftig, wenn wir gehen und schauen draußen das lebende Feld unter den Blüten des Baums, in den Feiertagen des Frühlings, red und hoff ich mit euch vieles, ihr Lieben, davon. Vieles habe ich gehört vom großen Vater und habe lange geschwiegen von ihm, welche die wandernde Zeit Thronen in Höhen erfrischt und waltet über Gebirgen, der gewähret uns bald himmlische Gaben und ruft hellern Gesang und schickt viel gute Geist. O säumt nicht, kommt, erhaltenen ihr, Engel des Jahres, und ihr, Engel des Hauses, kommt, in die Adern alle des Lebens, alle freuend zugleich, teile das Himmlische sich. Adle, verjünge, damit nichts menschlich Gutes, damit nicht eine Stunde des Tags ohne die Frohen und auch solche Freude wie jetzt, wenn Liebende wieder sich finden, wie es gehört für sie, schicklich geheiliget sei. Wenn wir segnen das Mahl, wen darf ich nennen? Und wenn wir ruhen vom Leben des Tages, saget, wie bring ich den Dank? Nenn ich den Hohen dabei? Unschickliches liebe dein Gott nicht. Ihn zu fassen ist fast unsere Freude zu klein. Schweigen müssen wir oft. Es fehlen heilige Namen. Herzen schlagen, und doch bleibet die Rede zurück. Aber ein Saitenspiel leiht jeder Stunde die Töne und erfreut vielleicht himmlische, welche sich nahen. Das bereitet, und so ist auch beinahe die Sorge schon befriedigt, die unter das Freudige kam. Sorgen wie diese muss, gern oder nicht, in der Seele tragen ein Sänger und oft, aber die anderen nicht.